Ada Saatchi ist overrated. Wer das sagt, versteht nicht, was sein Körper in dieser Zeit so Extremes leisten muss. Von außen sieht man nur einen Mann, der läuft, aber aus ärztlicher Sicht ist das ein wirklicher Ausnahmezustand. Das Herz arbeitet dauerhaft auf einem hohen Level. Der Puls bleibt die ganze Zeit oben. Keine Entspannung. Der Körper schwitzt viel, verliert Wasser und wertvolle Elektrolyte. Dazu kommen Hitze, Schmerzen und Schlafmangel. Irgendwann leidet nicht nur der Körper, sondern auch der Geist. Man redet mit sich selbst, zweifelt, wird emotional und irgendwann halluziniert vielleicht auch der Körper. Ich hoffe, diese Halluzinierung lohnt sich wenigstens. Hoffentlich sieht man wenigstens ein paar schöne Sachen. Das ist also nicht einfach Laufen. Das ist ein Kampf zwischen Herz, Kreislauf, Gehirn und purem Willen. Aus sportärztlicher Sicht ist Ada nicht overrated. Viele sehen nur die Schritte, aber nicht, was sein Körper wirklich geleistet hat.